Geliebter Sohn Gottes, so höre doch Gottes Ruf an dich. Du bist reiner Geist, grenzen- und körperlos. Gott liebt dich. Gott, unser Vater, sieht dich nur in vollkommener Reinheit. In deiner Schönheit und in deiner ewigen Unschuld. Gott liebt dich. Du bist frei. Es gibt keine Schuld. Der Himmel ist jetzt und wartet voller Freude auf deine Rückkehr. Deine Rückkehr zum Einssein, dem Einen Selbst, dem Einen Sohn. Gott liebt dich. Der Christus in dir leuchtet so stark, so hell, damit Frieden gegeben und Liebe für immer ausgedehnt wird. Gott liebt dich, heiliger Bruder, so gütig und barmherzig. Sei nun bereit, deine Rolle in seinem Heilsplan zu akzeptieren und nimm seinen Segen jetzt an. Tiefster Dank und Zuneigung gebührt dir. Du, Liebe. Amen. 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 Vielen Dank.